Regina, Pussi, Pussi, we love you! Danke, Regina! Pussi! Kommt die Middle High da, bitte? Regina schaut super aus, wow! Die Haare! Bis jetzt haben wir ja nur Songs gehört, die wir schon mal gehört haben. Ach, das ist ihr bester Song? Ich dachte eigentlich, das singt... Ja, das dachte ich auch. Wie schön das ist. Na, immer doch. Was hat's noch zur Auswahl gegeben? Oh, if I were a boy hätte ich gerne. My love if I were a boy. Rufst du meine Eltern auch noch an? Das wirkt mich voll geil. Lass mal facetimen. Rufst du mir meine Eltern auch noch. Ich hab irgendwie heute ein bisschen technische Probleme. Ich glaube, ich hab technische Probleme. Das ist echt eine Party für die Kandidatinnen und Kandidaten. Ich glaube, die sind alle schon so... Weil ich würde es nicht gewinnen. I don't... So. Was ist das? Bring me some water. Bis zu den Songs. Vanessa, Vangie. Bring me some water. But tonight the sweet devil. Sweet devil's got my soul. Yes, Vanessa. Very, very good. Beautiful, as always. Nice. Start Nummer 03. Someone bring us some water. Mit Bring me some water hast du ja eigentlich das Motto der Woche ausgerufen. Denn wir mussten alle viel Wasser trinken. Vor allen Dingen hier, es war nämlich eine wahnsinnig anstrengende Woche. Nicht wahr? Ja, das stimmt. Also anstrengend schon, aber auch irgendwo schön. Vor allem, weil man dann weiß, okay, das ist jetzt wirklich die Letzte. Und es ist endlich vorbei. Dann trotz der Anstrengung alles zu 100% zu genießen. Was die Vanessa Vangie, die will endlich Singles rausbringen, die will endlich auf Bühnen stehen. Ich fand's eigentlich echt cool. Ja.